Oh Gott, wir stürzen ab. Das Flugzeug stürzt ab. Wir werden alle sterben. Ich will nicht sterben. Oh Gott, ich will nicht sterben. Und ich will nicht mit der Lüge sterben. Schatz, ich muss hier was beichten. Letztes Jahr, als du zur Kur warst, ist mir der Hund auf der Auffahrt vor's Auto gelaufen. Beziehungsweise dahinter. Aber es hat nicht gepiept wie sonst. Sonst piept es doch immer, bevor man mit dem Auto irgendwo gegenfährt. Oder drüber. Aber da hat es nicht gepiepst, sondern nur ganz laut gequiekt. Ich habe mich nicht getraut, dir das zu sagen und habe einfach den gleichen Unnormal gekauft. Deswegen hat er sich auch nicht gefreut, als du wieder nach Hause gekommen bist und dir stattdessen ins Gesicht gebissen. Und es gibt gar kein Westkorea. Ich habe dich nur verarscht. Das Flugzeug stürzt ab. Wir sitzen im Zug. April, April. Es ist November. Nicht in meinem Herzen.